Was wìllt? Easy, khumme. What's up, everybody, and welcome to another vlog. Entschuldigung, ein bisschen zu viel Energie. Hallo. B-Boy. P-Boy ist euch da. Ein P-Boy, ein F-Boy. Nein, das ist der P-Dizzy und der F-Fritzi. Nein. Nein, das labert natürlich. Ja. Ich weiß nicht, wieso der Peter die Kamera mitgenommen hat. Kein Burger King. Aber wir gehen der Burger King gerade gestern, heisst es, oder vorgestern. Das ist da neben dir, das Fach. Ja, chill jetzt. I'm just saying, Alter. Wir gehen in den Burger King und gehen erst etwas und schauen mal, wie das so ist. Ja. Meine Frage ist, nehmen wir mit oder lassen wir da? Das spielt mir keine Rolle. Weil wenn wir es da essen, haben wir es nur warm, warm, warm. Haben wir Mikrowelle? Das ist nicht das Gleiche. Digga, wer tut schon Fast Food in der Mikrowelle nur erhitzen? Es kommt darauf, wie viele Leute da sind. Und wenn viele Leute da sind, Nehmen wir es mit. Haben wir es mit, logisch. Hast du in Moskau mit? Ja. Gut. Aber wir müssen, ich glaube, im Restaurant. Würde ich gleich machen. Ja, also kannst du schon dabei nicht toppen. Gut. Kannst du auch auf den Boden steigen? Cool. Ich bin noch alles im Lowrider. Immer nur die Scheiße! Was ist Lieblings Skiwischer? Aber das habe ich jetzt hart geschnitten. Ja. Bei Harmony. Harmony. Bin zufrieden. Wow, da kann ich alle filmen. Ja, das ist next. Next. Also ich habe einen halben Tag Schule gehabt. Ja, und Nachmittag war Selbststudium gewesen. Sehr viel studiert habe ich. Im Dani zusammen habe ich studiert. Mit Tour de France gespielt. Zusammen. Ja. Studiert. Es hat die ganze Zeit 200 Kilometer oder so. Und? Was haben wir gemacht? 100. Sicher eine halbe Stunde dran gespielt. Weißt du, wir brauchen eure Freizeit. Wir wollen Freizeit und was machst du? Nimmst die Kamera mit. Hat doch nur einen ganz normalen Burger King Burger wollen essen. Ja! Da holt er es mit der Kamera. Boom. You know, officers. Jetzt ist gerade Ich sehe das Video blenden, wie man am besten der Geldsack rausnimmt, wenn die Polizei da ist. Also wenn die Polizeikontrolle ist. This is a life hack of how not to get a ticket when you get pulled over. Typically, policemen are very busy people. So what you want to do is you don't want to waste their time and you want to be very quick. So when they ask for your license and registration, boom, get your wallet out right away so you don't waste their time. Das ist leider voll. Hallo? Jo. So, wir sind auch. Schön frei. Hunger. Ja, wir gehen in Burger King und filmen das ey, so sneaky. Leute, wir haben keine Eis zum Shaken, weil Maschine kaputt ist. Sorry. Und immer keine Kaffee. Was haben wir? Wir nehmen natürlich die veganen Burger, die nicht vegan sind. Trüffel King, what the fuck? Ist uns gefällt Aufgabe, keine Shakes. Ja, geil. Ah, so geil. Hammer, der Hammer, das ist der Hammer, ey. Das ist der Hammer, ey. Fühlst du dich betrogen? Jetzt mal hier die Kamera. Nein, jetzt kommt da morgen drauf. Deutsch, was die macht. Ja, wir sind hier. Oh, ich sehe gar nicht. Wir sind hier gefangen. Ja, wir versuchen rauszufahren. Also er, nicht wir. Logisch, dass das voll ist und vielleicht die Maske immer noch. Ich weiß nicht, was ich soll machen. Soll ich jetzt? Vielleicht da zurück fahren. Ja, das mache ich gerade wirklich. Oh nein, wir haben ja schon einen Burger. Gib mir Sachen. Oh. Das ist mir geil. Teil, Alter. Das ist ja fast ein Lit. Ah, das ist sicher Maxi noch. King. Ah, King. Es hat wirklich ein Gabel dazu. Ja, wachs der Pommes. Ah. Lass mir, sonst schlägt die Ukulele. Also, Ja. Zusammenfassen. In Korea, Oh. Redet durch. Oh. Aha. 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 20 Minuten später. Kurzer Fazit, du findest es gut, schlecht, ja, nein. Ja, jetzt nicht, wenn ihr noch mehr von diesen Videos wollt sehen. Abonniert diesen Kanal, das Video geht schon viel zu lang, viel Spaß beim Schneiden. Also mehr von diesen, ah, 10% noch Akku, das ist gerade gut. Aber nächstes Mal verpassen auch, Glocke aktivieren. Like, falls euch das gefallen hat, kommentieren, was ihr sonst noch wollt sehen. Und wir nächstes Mal der Pedro wollen sehen, Döner essen. Und Stanen, Cevapcici, Hey, Köftespieß. Köftespieß Und ein Ayran. Und Ayran. Das ist besser. Und ein Handy. Peace out.